Minsker Traktorenwerk ist einer der größten Traktorenwerke in der Welt. Minsker Traktorenwerk entwickelt, stellt her und verkauft Radtraktoren und dazugehörige Ersatzteile, sowie führt auch serviceorganisatorische Schulungen, diese auch über Instandhaltung und Bedienung durch. Es wurden für seine 60-jährige Tätigkeit 3.300.000 Traktoren von MTW hergestellt, von denen 2.600.000 Traktoren außerhalb der Republik Belarus in 125 Ländern geliefert wurden. Die Geschichte der Traktoren von MTW begann am 29. Mai eines schweren Nachkriegsjahres 1946. Zuerst wurde die Herstellung von 50 Traktoren pro Tag vorgesehen. Die Produktion hat sich stufenweise entwickelt. Die ersten im Minsker Traktorenwerk hergestellten Traktoren waren Raupenschlepper KT35 ab Jahr 1950 und Holzrückschlepper KT12 ab Jahr 1951. Ende 50er Jahre ist im Werk bereits ein Team der Konstrukteure entstanden und es ging mit eigenen Entwicklungen weiter los. Der von den Konstruktoren hergestellten Pflegetraktor MTZ2 war der erste luftbereifte Inlandstraktor. Die Herstellung von Radtraktoren begann im Oktober 1953 und Ende der 50er Jahre wurde die Fließbandproduktion von mehr als 10 Traktorentypen aufgenommen. Die ersten 100.000 Landmaschinen hat der Werk 1958 hergestellt, in 8 Jahren nach dem Zusammenbau des ersten Traktors. Der große Schritt in der Geschichte des Werkes war die Herstellung des Mehrzwecktraktors MTZ40, Motorleistung 55 Pferdstärke. Zum 1975 ist der Export bis mehr als 18.000 Stück pro Jahr gestiegen. Das Konstruktionsbüro des Werkes setzte es weiter fort, neue Bauarten zu entwickeln, mit Allradantrieben für Reißbar- und Durchschnittsgelände geeignet, mit reversibler Bedienung für Baumwolle und weitere verbesserte Traktorentypen. Kurz nach Herstellung des millionsten Traktors hat Minsker Traktorenwerk mit der Produktion eines leistungsstärkeren Traktors MTZ80 angefangen, der zum meist absatzfähigen Modell in der Welt wurde. Am 24. März 1984 rollte der 2 Millionste Traktor Belarus von Hauptband. (1995) rollten der 3 Millionste Traktor und der 500.000. Exporttraktor vom Band des Betriebes. Für ein halbes Jahrhundert seiner Existenz hat das Werk das Niveau eines der größten Hersteller der Landtechnik in der Welt erreicht. Zurzeit übt Minsker Traktorenwerk eine aktive Tätigkeit aus, und zwar auf den Absatzmärkten von mehr als 60 Ländern in verschiedenen Orten der Welt. Im Laufe von Jahren behält das Werk den Marktanteil von 8 bis 10% am Weltmarkt der Radtraktoren. Es gehört zu 10 größten Herstellern der Landtechnik in der Welt. Angemessen der vielfältigen Nachfrage bietet heute das Werk dem Kunden 62 verschiedene Traktorenmodelle und mehr als 100 Bauvarianten an, die alle Klima- und Instandhaltungsbedingungen berücksichtigen. Aussichtsreiche Traktoren sind international zertifiziert, was mit den EU-Normen übereinstimmt. Der große Beitrag des Minsker Traktorenwerks zur Produktionsentwicklung sowie internationale Zusammenarbeit wurde mit dem Weltpreis Goldene Natur ausgezeichnet. Es sind im Werk für seine Betriebsleistungen viele angesehene Preise und Diplome verteilt. Die Betriebsvereinigung erfolgt die Auslieferung einer breiten Palette von Produkten in der Maschinenbaubranche. Als Hauptprodukte sind hier Radtraktoren, dazugehörige Sätze und auch noch spezielle Maschinen. Die betriebliche Herstellung der Grundmodellen von Radtraktoren ist eine Großserienproduktion. Serienweise werden modifizierte Grund- und Neutypen sowie Kleintechnik gebaut. Jedes Herstellungsobjekt fängt mit seinem Leben von einer konstruktorischen Entwicklung an.
Dieser Prozess setzt aber voraus, nicht nur den Betrieb, jedoch auch noch Wissenschaftspotenzial einzubeziehen. Zur Herstellung einer neuen Bauart werden Wissenschaftler, Konstrukteure, Prüfingenieure und Arbeiter herangezogen. Ein neues zu erzeugen, das verlangt nach neuen Werkzeugen. Alle heutigen Großsteller von Traktoren sind längst daran, virtuelle Modelle entwickeln zu lassen. Das ist das mehr effektive und gleich auch rentable Verfahren für Entwicklung einer Konstruktion. Wenn man so herandreht, es lässt das virtuelle Modell analysieren und konstruieren, bis es technische Anforderungen völlig entsprochen hat. Darüber hinaus zeigen die ersten Entwicklungsschritte, wie eine Maschine sein wird. Mehr als 50.000 serienmäßige sowie neue Technikarten pro Jahr herstellend, verfügt Minsker Traktorenwerk über die modernste, hochentwicklungsfähige Ausrüstungen mit hohem Automatisierungsgrad auf allen Fertigungsstufen. Keine Ausnahme bilden auch Änderungen im Eisenhüttenwerk. In Gießereien des Werkes werden nur die modernsten Ausrüstungen und Verfahren eingesetzt. Letzte Jahre wurden Kernschießmaschinen einheimischer Herkunft von Bernie Lied und deutscher Firma Limpe eingeführt und werden effektiv eingesetzt. Sie entsprechen den höchsten Weltnormen. Ausgezeichnet hat sich die automatische Formlinie nach dem Entwurf von Autoprom Sporke bewährt, die in der Republik Belarus aufgrund der Formaggregate der deutschen Firma Heinrich Wagner Sinto entwickelt wurde. Die Linie ist für die Fertigung von Großstücken aus Grauguss in Einzelformen vorgesehen, was hohe Leistungsfähigkeit sowie unveränderlich hohe Qualität der Produktion gewährleistet. Im Schmiedewerk wurde seit dem Jahr 2000 automatische Linie für die Heißenstandsteilherstellung mit dem Keilwalzverfahren in Betrieb genommen. Die Rohlinge werden automatisch geladen, erwärmt und zum Walzen gefördert. Die Inbetriebnahme der Linie ermöglichte Schmiedestücke mit geringen Toleranzen für mechanische Bearbeitung zu bekommen, die Qualität zu erhöhen und Arbeitsaufwand bei der Fertigung von Teilen zu senken. Bei der Massenproduktion ist die mechanische Bearbeitung von Teilen meist an Fließstraßen und mechanisierten Fertigungsstraßen konzentriert, die aus automatisierten Linien, Einzweck- und Aggregaten-Werkzeugmaschinen, mechanisierten Transport zwischen einzelnen Arbeitsgängen und einem System für Spänesammlung deren Entsorgung bestehen. Einen bedeutenden Anteil der Produktionskapazität des Werkes nehmen flexible Fertigungsstraßen. Es sind Betriebsabschnitte mit modernen, fortschrittlichen CNC-gesteuerten Werkzeugmaschinen sowie Zentren für Metallbearbeitung organisiert und werden weiterentwickelt. Um es effektiver laufen und die wichtigsten Werte von Teilen präzise abmessen zu lassen, werden Koordinatenmaschinen gebraucht. Bei der Kaltverformung werden das Trennen und Biegen mit Hilfe fortschrittlicher Ausrüstung erfolgt, wie lasertechnologische Komplexe und CNC-gesteuerte Pressen. Der Schweißbetrieb ist mit der modernsten Schweißausrüstung für automatisches und halbautomatisches Schweißen in der Kohlensäureatmosphäre für Reibungs- und Bogenschweißen mit Mehrzweckindustrie-Roboterkomplexen ausgestattet. Galvanische Oberflächenbeschichtung wird an Fließstraßen und mechanisierten Fertigungsstraßen mit neuen Materialtypen ausgeführt, die Korrosionsbeständigkeit und Qualität der Oberfläche erhöhen. Die Montageproduktion beim Minsker Traktorenwerk ist nach dem Prinzip von Einzelkomponenten sowie